Hi, ich bin Manfred von der MOBILE DRUM SCHOOL und heute geht es um zwei Worte und wie ich sie zu einem kleinen Warm-up verbinde. Wir fangen an. Stick, eine Silbereinschlag. Stick, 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 Stick. Danach Hip-Hop. Hip-Hop. Zwei Silben, zwei Schläge. Hip-Hop, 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 Hip-Hop. Okay, erste Übung. Eins zu eins. Stick, Hip-Hop. Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop. Umgedreht. Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop. Vier zu vier. Stick, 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 Hip Hop. Umgedreht? Stick, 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 Hitpop. Achtmal Stick, viermal Hip Hop. Umgedreht. Drei zu drei. Umgedreht. Vier zu eins. Das heißt, viermal Stick, einmal Hip-Hop. Stick, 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 Hip-Hop. Und jetzt dreht es ja von alleine um. Jetzt drehen wir einfach nur Hip-Hop und Stick um. Nehmen erst Hip-Hop, dann Stick. Viermal Hip-Hop, einmal Stick. Hip-Hop, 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 Stick. Okay, das wäre geschafft. Nächste Idee wäre, nur noch die erste Silbe zu spielen. Bei Stick ändert sich da gar nichts, nur bei Hip-Hop. Bei Hip-Hop spielen wir jetzt nur noch bei Hip und nicht mehr bei Hop. Wir fangen wieder von vorne an, die gleiche Runde durch. Also, eins zu eins. Stick, Hip-Hop. Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop. Umgedreht. Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop, Stick, Hip-Hop. Umgedreht. Achtmal Stick, viermal Hip-Hop. Stick, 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 Hip-Hop, Hip-Hop, Hip-Hop. Umgedreht 3 zu 3 4 zu 1 4 mal Stick, einmal Hip-Hop 4 mal Hip-Hop, einmal Stick Okay, so, das war's. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, bitte hinterlasst einen Kommentar, abonniert meinen Kanal oder besucht mich auf Facebook oder meiner Webseite. Die Links dazu gibt's unten. Links zu den PDFs gibt's auch unten in der Beschreibung. Also, viel Spaß beim Üben. Ciao!